Hui. Ich bin so dankbar, dass ich hier sein kann, auch weil es gibt so viel Hoffnung. Es gibt einfach so viel Hoffnung, dass ihr da seid, und meine Hochachtung für alle Aktivisti ist riesig. Während ich zu Hause gemütlich gesessen habe, habt ihr dafür gekämpft, dass wir eine Zukunft haben, und ich möchte an jeder Stelle meine Dankbarkeit zeigen. Und ich, wie gesagt, ich glaube, es ist so leicht und ungefähr über meinen nicht wissenschaftlichen Daumen gepeilt, 90% aller Leute in diesem Land denken, glaube ich, ach, den Klimawandel, da können wir doch eh nichts mehr machen. So. Und es ist so gut zu sehen, dass es die Leute gibt, die das nicht akzeptieren und einfach wissen und den Finger auf die Stelle legen, wo es drauf ankommt, und dieser Regierung sagen, hey, ihr habt was von Klimaschutz versprochen, und genau hier muss ja auch passieren. Genau, und ich wollte nur kurz meine Dankbarkeit zum Ausdruck bringen. Jetzt spiele ich trotzdem so ein flapsiges Lied. Naja, egal. Ich habe nicht so viele Lieder, die so richtig super passen. Das habe ich schon gespielt. Aber ich schreibe bestimmt noch mehr. Denn das ist der Kampf unserer Zeit. Das ist, woran uns zukünftige Generationen messen werden. Aber hier trotzdem ein bisschen Flapsigkeit zum Thema. Warum denn so viel Aufwand? Warum so viel Gewese? Ich lerne jetzt was Vernünftiges. Ich lerne Photosynthese. Photosynthese. Ich muss nie mehr einkaufen und kann weniger verdienen. Ich leg mich in die Sonne und ich werd von ihr beschienen. Verzichte auf Bekleidung, leg mich einfach auf die Matten. Und mache ich Diät, dann geh ich in den Schatten, auf dass der Planet genese. Lernt alle mit mir Photosynthese. Schone. Naja, manchmal einen Joint, aber ich könnte auch ohne. Macht Urwald aus dem Acker, alle, die hier dachten, das wollte ich schon immer, die Agrarlobby entmachten. Ich brauch weder Brot noch Käse. Ich lerne jetzt Photosynthese. Ich lebe bis zu meinem Tod und werd als Baum reinkarniert. Dann kann ich Photosynthese.